Er isch wìder da. Was? Er isch wìder da. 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 He's back. Er isch wìder da. Er isch wìder back. Er isch wìder da. Er isch wìder da. Oh mein Gott, oh mein Gott, that's prima. Hey, wow, hey, we need a little, hey, ja, wow, hey. Wow, super, hey, hey, wow, hey, alles gut, hey, so, wow, hey, das Wahnsinn, wow, hey. Und in dem Video kamen ganz oft die Wörter Ficken und Schwanz vor. Hello Motherfucker, herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf dem Kanal. Mein Name ist Big Daddy Chiax, der Boss, ihr dürft mir aber auch nur Lex sagen. Ey, für das heftige Intro schon ein Daumen gegen hoch. Ich danke jetzt schon allen Leuten, die mitgemacht haben. Ja, lang bin ich weg gewesen, hä, so wie beim letzten Comeback-Video, das ist ja auch so ein Jahr her, da bin ich auch ein bisschen länger inaktiv gewesen und so. Bei mir hat es auch wirklich einen Grund, ich habe jetzt meine Stelle gewechselt und so und da habe ich jetzt wenig Zeit gehabt, um noch irgendwie mir ein Video auszudenken. Aber ich arbeite jetzt nicht mehr in einer Kita, sondern ich arbeite jetzt in einer Tagesschule. Und da hat es wirklich schon eine mega coole Situation gegeben. Nämlich hat das Kind eine andere Betreuerin gefragt, ob sie Fußballfan ist. Und dann hat die Betreuerin wirklich damit geantwortet, so: Ja, ich verstehe nie, wieso dass man Fußball schaut, weil es geht ja noch auf der Welt Dinge, aber wo man sieht. Und das Erste, was ich aber machen, ist, zu dieser Betreuerin herzugehen und zu sagen: Nigga, fuck that! Aber es ist wirklich crazy, hä? Nicht, man muss ja nicht Fußball mögen, aber dass man gerade sagt, so, ja, aber es gibt so auf der Welt so viele Probleme. Und dann schaut man schon so, also wenn man die Sachen so anschaut, dann kann man das wirklich auf alles beziehen. So, jetzt hab ich, du kleiner Noob. Alter, wie kannst du nur gamen, während draussen Kinder am Verhungern sind? Alter, das Arbeiten war schon so anständig gewesen. Ah, ich muss jetzt einfach mal ablegen, du. Wie kannst du nur in deinem Bett liegen, während Donald Trump Präsident ist? Boah, jetzt einfach mal schiessen, Alter. Alter, wie kannst du nur auf dem WC hocken und schiessen, während in der Ukraine Krieg ist? Dann ist letztens so noch eine andere weirde Situation passiert. Nämlich bin ich so auf dem Bahnhof gsi, weisst. Dann ist einfach so ein Typ hinter mir durchgelaufen und hat mich so hier an der Seite, hat er so gestreichelt. Dann zuerst habe ich so gedacht, so, what the fuck, Alter? Zuerst habe ich vielleicht noch so gedacht, so, ja, vielleicht ist es ein Homie von mir oder so. Ich schaue so über und dann ist es einfach so wirklich so ein alter Mann, so. Der ist etwa so zwischen 50 und 60 gewesen oder so, gell? War es gerade eine Ansage oder was? Dann habe ich so gesagt, hey, alles gut? So, dann er so: Wallahi! Und während ich mir die Frage stelle, wieso berührt er mich einfach so? Wirklich, der ist 10 Meter weiter gelaufen, der alte Mann, und hat dann einfach irgend so einen Typ, der gerade etwas so aus seinem Rucksack muss holen ist, hat er einfach so gestreichelt hinten. Das heisst, er hat nicht nur mich angerührt, weil ich ein sehr attraktiver Mann bin, mit einem sehr schönen Werbegesicht, sondern er macht das bei jedem. So, ich bin nur einer von vielen gewesen, ich bin nur seine Bitch gewesen für 2 Sekunden. Weiter im Text, letzte Woche ist einfach Nintendo Switch 2 rausgekommen, zusammen mit Mario Kart World, Alter. Und ich bin wieder so ein bisschen voll am Gamen, hä. Ich habe mir die Nintendo Switch 2 gekauft mit Mario Kart, ein Bundle und einem Pro Controller. Und ich muss wirklich sagen, ey, die Charaktere, die dort dabei sind, sind crazy, ja. Mario, Ballermann Mario. Shirin David, OnlyFans, Big Tasty Bacon. Ich habe bis jetzt schon so circa 50 Big Tasties insgesamt gegessen. ETH-Student, Hells Angel, Polen, Kanye West, mi Schwanz. Ich hab so einen großen Jara. Ski Agu. Aber schreibt immer noch in die Kommentare, ist Switch 2 auch etwas für euch oder seid ihr eher so PS-Spieler oder Xbox-Spieler? Also komplette Opfers. Halt deine Fresse, du Huren! Halt deine Palästina, Freiheit, Palästina! Und das wär's jetzt auch hier mit dem Video gewesen. Wenn euch das gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen gegen oben da lassen. Falls ihr keine Videos mehr wollt verpassen, könnt ihr sehr gerne ein Abo gratis da lassen. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Und bevor wir aufhören, möchte ich gerne noch etwas loswerden, nämlich: Zum Wichsen los ich Katy Perry. Und in dem Sinne würde ich sagen, habt eine schöne Woche und tschüss zusammen.